In diesem Video möchte ich euch meine neueste Entdeckung fürs Tabletop-Hobby vorstellen. Denn nachdem ich Gelände und Spielplatten jahrelang vorwiegend mit Strandsand und Blumenerde gestaltet habe, habe ich nun quasi Sand 2.0 für mich entdeckt. Und damit moin moin und herzlich willkommen zum TWS. Vor kurzem hatte jemand auf Facebook in der deutschen Geländebaugruppe Terrariumsand als Alternative zu Blumenerde und Co. erwähnt. Und da ich für mein aktuelles Buch gerade am Thema Sand gearbeitet hatte, bestellte ich mir kurzerhand einen großen Terrarium-Sandbeutel. Und dann direkt noch einen zweiten und sogar auch noch einen dritten. Aber warum? Was macht Terrariumsand so besonders? Erstens ist es natürlicher Sand aus irgendwelchen Wüsten oder Steinbrüchen. Die Sandkörner sind also nicht eingefärbt und verlieren somit auch nicht durch zum Beispiel Wasser ihre Farbe. Gleiches gilt für die enthaltenen Steinchen, die farblich zum Sand passen. Stammt ja auch alles vom selben Fundort. Der zweite Vorteil: Terrariumsand enthält nicht nur eine Körnung, sondern bietet von feinem Sand über groben Kies bis hin zu kleinen Steinchen fließende Größenübergänge. Und wie gesagt, alles farblich passend. Und weil drittens nichts chemisch eingefärbt ist, ist Terrariumsand auch absolut ungiftig. Schließlich sollen ja normalerweise auch Tiere auf dem Terrariumboden leben. Der vierte Vorteil aus meiner Sicht ist die einfache Gestaltung, sofern ihr den Sand noch weiter einfärben wollt. Denn mit nur etwas Wasser, einem Wash und eventuellem Trockenbürsten peppt ihr aufgeklebten Terrariumsand im Nu auf. Aber der Reihe nach. Als erstes solltet ihr euren Terrariumsand sieben, um Steinchen, Kies und Sand voneinander zu trennen. Dafür braucht ihr zunächst ein großes Sieb, wie zum Beispiel diese Frittierschale aus dem 1-Euro-Laden. Damit siebt ihr im Handumdrehen alle größeren Brocken aus. Apropos größere Brocken, dieser ockerfarbene Terrariumsand enthält ausnahmsweise Lehmbestandteile. Manche der größeren Brocken sind also keine Steine, sondern nur klumpiger Lehm, der mühelos zerdrückt werden kann. Die grobe Kies-Sand-Mischung gebt ihr dann durch ein feines Sieb. Danach habt ihr feinen Sand und etwas groberen Kies. Und um es nochmals zu sagen, alles farblich passend zueinander und stufenlos in verschiedensten Größen. Das Aufbringen des Sandes funktioniert dann genau wie bei den meisten Sandsorten. Verdünnt zum Beispiel Holzleim mit ein paar Tropfen Wasser, bis dieser etwas breiiger wird und sich dann besser auf einer Miniaturenbase oder Spielplatte verstreichen lässt. Streut dann zunächst ein paar Steinchen wahllos und zufällig auf den Untergrund, um danach hier und da etwas vom groben Sand aufzubringen, dem Kies. Abschließend folgt reichlich feiner Sand. Und das war's dann auch schon. Lasst anschließend alles gut trocknen, um den Überschuss abzukippen und dann die Fläche zu versiegeln. Nehmt hierfür wieder Wasser und Holzleim, dieses Mal aber so viel Wasser, dass eine dünnflüssige und milchige Konsistenz entsteht. Tragt diesen Mix großzügig auf, um alles perfekt zu verkleben. Und keine Angst, die milchige Mischung trocknet transparent und absolut matt aus. Wer mag, kann den Sand dann noch mit zusätzlichen Farbnuancen versehen. Zum Beispiel hier und da mit leichten Schatten. Feuchtet dazu die Fläche ein wenig mit Wasser an, zum Beispiel mit einem Zerstäuber oder Pinsel. Nehmt dann einen braunen Wash und tupft ihn auf den feuchten Untergrund. Der Wash verteilt sich nun wie von selbst und sorgt für einen weichen Farbübergang ins Dunkle. Das könnt ihr übrigens mehrfach wiederholen, um noch dunklere Schatten zu erzeugen. Oder auch nur ganz leichte Schatten. In dem Fall verdünnt den Wash vorher einfach mit Wasser. Für eventuelle Highlights schnappt euch dann ein oder zwei helle Farben eurer Wahl und bürstet Sand, Kies und Steinchen wie üblich trocken. Schon habt ihr einen abwechslungsreichen Untergrund, farblich und auch vom Sand an sich. Hier das Ganze nochmal mit rotem Terrariumsand. Und hier mit schwarzem Terrariumsand. Den habe ich übrigens jetzt nur ganz leicht mit hellgrau trocken gebürstet. Mehr Farbe oder Washes hat er nicht bekommen. Hier nochmal alle Sandsorten im Vergleich. Unbemalter Strandsand, roter Terrariumsand, gelber Terrariumsand und schwarzer Terrariumsand. Ja, die Terrariumsandsorten habe ich alle noch ein wenig bemalt,
Aber auch ohne die extra Farbe hat man dort jeweils schon eine abwechslungsreichere, interessantere und realistischere Bodenstruktur als beim Strandsand. Und wo gibt's Terrariumsand? Man bekommt ihn in großen Säcken im entsprechenden Fachhandel oder online. Wer hingegen nur eine kleine Menge für die Gestaltung von Bases oder Geländestücken braucht, kann ab sofort beim Miniaturikum vorbeischauen. Ich hatte ja auf der Hamburger Taktika etwas von meinem Sandüberschuss zum Verkauf angeboten. Und die Resonanz war so überwältigend, dass Miniaturikum die 3 in diesem Video gezeigten Sandsorten nun ganz regulär in kleinen Portionen und in wiederverschließbaren Döschen anbietet. Entsprechend nun viel Spaß beim Besanden, egal ob mit Vogelsand, Blumenerde, Strandsand oder farbigem Terrariumsand. Und wir sehen uns dann nächsten Freitag. Bis dann!